Dörin. Moment. Denn wir klettern jetzt nach unten. Durch den Brunnen. Und Link, wie sind die Aussichten? Das is aber der Soundtrack, der macht die Damage. Jetzt kotzen die alle. So, wir befinden uns B1, grad gegangen. Pass auf. Herzteil, den ich brauch. Aber da kommen wir wahrscheinlich auf der anderen Seite wieder raus, oder? Beim Gang. Runde, ein Key. So, pass auf. Da hinten war ich drum, gell? Aber da drum. Oder kommen wir vielleicht da her, hä? Auf die Kanten. Da gehen wir nicht. Verstehe. Mag er nicht. Aber wo da hinten? Komm ich da auf? Auch nicht wieder. Da drum war die Tür. Nein, Mann, geh weg da. Zefix. Das Menü, gell? Der terrorisiert die. Du rennst zusammen, gell? Da sind wir mit dem Key. Möchte noch mehr nicht an. Ja gut, das war der andere Eingang. Also, komm, wir probieren's nochmal. One Key hab ich ja. Mal schauen, wie weit ich komm. Oh, Spinne. Auftreten. Hätte ich erst gemeint, es wird eine schnelle Nummer da erinnert. Der wird eine Zeit lang beschäftigen. Okay, Link. Herum bin ich. Da, oi, da weiter. Wie geit et, de Griff? Un de Pfeife? Bei dem Fakt da drin. Wo bin ich denn? Völlig verdreht. Ich bin aa total verdreht. Ja gut, wenn's nuttig is, kann ich aa nimmi. Die Schattenkreaturen wegen Dummheit. Wart einmal. Oh Gott. Oh, do brauch ich, oh, Scheiße. Den nächsten Key. Do in die Kisten. Do war der Loater, gell? Und wo hab ich beigehabt? Do vorn. Ja gut, heftig. Marsch zurück. Ich befürchte fast, dass ich jetzt die ganzen Schlüssel suchen muss. Damit es weitergeht. Ja, ohne Key geht da nix. Nein, Mann, geh weg da. Mit dem Spiel nicht. So, das war ein Watschen. Das war die nächste. Ich sag, der Tempel ist lästig. Pass auf, wir laufen mal durch. Ja, dieser Weg mit Erfolg gekrönt. Ich hab ja auch nicht den Verlust. Der ist fix. Oh, Scheiße. Willst du raufen? Ja doch. Ich soll mir ausweichen zuhauen. Bei der Wolle ist gefunden. Ja gut, jetzt will mer's ja genau. Hopp, hinhalten, er gibt den Kompass. Und der nächste Key. Album, das Geheimnis gelöst. So, kartentechnisch. Da drin. Wo war jetzt? Weiß keine Sau, oder? Da is zu. Da kumm ich net uffie. Es sei denn, da gibt's was zum Uffieziehen. Ja gut, an annern Weg seh ich keen. Des heißt, ich muss widder do hinne, oder? Gut, wahrscheinlich. Grad die Frage, klangen drei Schlüssel. Und, Spinni? Bin ich widder do. Und, ich hau dich widder um. Du Luder. Ja, Mann, ich denk noch die ganze Zeit. Muss ich widder do uffie. Okay, fix, Link, reiß dich zusammen, du. Ich glaab, er schwächelt schun langsam. Ich mein, ich kumm von dem Dudel do drin. Er dreiht noch e bissel durch. Do die rübergehaut. Hey, ihr bösen Geister, gute Zeit. Ich bin auf der Durchreise. Pass auf, der Key do hinten. Die Schatten. Do gibt's keine Schatten. Irgendwelche Schatten? Ich seh keine. Paranoia, gell? Was hast denn du? Des hat doch meine Bedeutung, schön. Ein Schwarzbettel. Da is ein Geist. Aha. Hey, du Geist, hast ein Problem? Ja, aber. Die Fackel. Und? Wenn sie so sind, wie was denn? Oh, das sind die Bettel do. Hat er en Trick dabei? Ich schau mol do rein. Wie sind die Aussichten? Bescheiden. Das is aber ein Wunderknabe. Gut, dann rüber. Der sticht zwischen die Rippen. Zeig's immer. Jawohl. Der Nochschlag. Das Gute is, ich hab die Speie gehabt. Pass auf, der hat zerbruddelt. Na, wie schnell nicht. Wenn er schön rafft. Alter, drei Herzer. Doch schlecht für mich. Alter, nur, ne? Du musst da. Ich bin noch nicht bereit. Der Schlung und Zucken hat. Ja, würd ich sagen, mal bei der Größe von der Kiste hier gibt's jetzt en Kompass. Dramatik Boogie. Und? Der Feenbogen, aha. Das is nei. Aber en Bogen, den lob ich mer. Pass auf. En Bogen mit 30 Pfeilen. Respekt. Und wir galoppieren jetzt. Welche Richtung? Da is immer der Geist. Kann ich den aus dem Bett lassen schießen? Den Plan? Aha. Hey, fix, do brauch ich en Key. Ja gut, den triff ich net, oder? Der sitzt da. Aha, do is er, der Lump. Lumpi. Wo is er? In die große Gefahr stell ich mich da. Muss mich rausnocken. Ja, ich geh aber da. So, da die Ghostbuster. So, ich sag dir eins, das is jetzt fei Hobby. Festhalten, jetzt kommt er. Der Kompass. Weiter soll ich nicht. Irgendwo muss er kommen. Du, sin mer die anderen Geister? Drum war ja ein Schloss, oder? Das Schloss meines Vertrauens. Die bringt ja noch nix. Die Fackel brennt, was das bedeutet? Das bedeutet, dass ich nicht mitnehm. Moment. Gleich wieder ausräumen. Brauch ein bisschen Energy. Aber jetzt hab ich acht Herzerl. Aber die sind relativ flott leer. Sehr fix. So, Numero uno. Nummer zwei. Einer noch. Und? Der war wo? Hey Geist! Schicht im Schacht. Ja, Freund der Nacht, gib die Hiebe. Die hat er verdient. Mit deinen Schweinereien. So, na, wie schnell hat er und die dumme Kuh. Und ich glaub, den muss ich fünfmal treffen, oder? Bis er mir aufgibt. Der Geist in der Mangel. Da kommt er nimmer aus. Und der Fluch gebannt. Also, Kumpel, en Key brauch ich. Bleib mal lieber. Jawohl. Bedeit, wir laufen wieder do um. Do sin wir do in dem Tempel. Gibt einen Bossfight. Wird wahrscheinlich wieder. Am Fluss aussi. Listen. Schatten. Gibt keine Schatten. Gibt es nur Schatten? Oha. Ja, was Besseres. Und? Pass auf, do hütten wir den nächsten Key. Ja, meine Freunde, okay, gleich wieder. Komm, wir gehen um. Ein blanker Schlüsselchaos. Also, man kann die Schlüssel irgendwie verkehrt einsetzen. Nicht, dass ich einen Schlüssel einsetz, den ich woanders brauch. Aber so im Fall der Fälle nicht, oder? Ich mein, geht das schon aus. Jetzt sin wir schon eine Stunde in dem Tempel unterwegs. Kein Ende in Sicht. Das is mal dieses Zimmer. Dreht sich das noch? Die Schatzkiste, super. Ja, die werd ich gar nicht immer. Also ich mag fast behaupten, dass sich das ganze Ding noch dreht, oder? Irgendwie. Wer hat den Lampengeist? Was ist denn? Meine wertvolle Energie geraubt.